Jo, das sind die Kopfhörer. Sind echt gut Teile für den Preis. Sind echt gute Teile. Erinnern auch ein wenig, so kurz, an die JBL-Kopfhörer, aber sind echt qualitativ. Ich habe auch schon reingehört. Sehr guter Sound und die sitzen gut in den Ohren. Also für Sport sind die ideal. So kurz. Ja, mein Handy. Und ja, es gibt Garantie dazu. Ein Jahr Garantie, natürlich auch noch hier diese Ohrdinger und USB-Ding. Und natürlich eine tolle Tasche, natürlich, darf man nicht vergessen. Und ja, tolle Kopfhörer auf jeden Fall.